Jetzt haben wir es ja langsam. Herzlich willkommen, da können wir nicht rein. Respekt. Ja, Stimme kann ja nur der Peter Wackel sein. So, hier müssen wir aber dann nochmal warten. Herzlich willkommen an Bord. Können aber ruhig einen Meter rankommen, das ist gar kein Problem. Ihr müsst keinen Abstand halten. Lernt mit euch, Bergschieler. Nein, auf Flugführung. Da noch nicht weiter, aber hierher. Endlich sehen wir uns wieder. Weihnachten war das schon sehr witzig. Ey, die hab ich nicht mal mehr. Ja, warum? Sehr geil. Obergang, ja, 2003. Ja, der wohnt bei mir als Straße. Sehr geil. Zu mir oder geh mir zu mir. Wir rocken heute, wir rocken hier. Ist uns egal, was morgen passiert. Vollgas, Vollgas geben wir. Du hast nur dieses Leben. Wenn's vorbei ist, ist vorbei. Das Wichtigste ist Leben. Du hast eine geile Zeit. Es geht auswendig. Wo andere auf Boden. Da fangen wir schon an. Da ist die Tür. Es gibt nur eine Vollgas und nur eine Botschaft, die ich habe. Es gibt nur ein Gas. Vollgas. Es gibt nur ein Gas. Vollgas. Geht ihr zu mir oder geht ihr zu mir? Wir rocken heute, wir rocken hier. Ist uns egal, was noch ist. Vollgas, Vollgas geben wir. Vollgas, Vollgas geben wir. Heute die Königreise, sag ich. Auf den Heim. Die Zeit, in der wir leben, die ist ganz einfach schnell. Aber so ist das Leben. Wir fahren den Heim. Achtung, Sprung ins Getümmel. Ohne Partys, machen wir zu. Der Artist feiert gratis und ein Tage macht es nicht genug. Und es gibt nur ein Gas, Vollgas. Es gibt nur ein Gas, Vollgas. Gehen wir zu mir oder gehen wir zu mir? Wir rocken heute, wir rocken hier. Ist uns egal, was morgen passiert. Vollgas, Vollgas geben wir. Vollgas, Vollgas geben wir. Es gibt nur ein Gas am Boot. Vollgas. Es gibt nur ein Gas für den Kapitän. Vollgas. Es gibt nur ein Gas mit Wasserski. Vollgas. Es gibt nur ein Gas. Vollgas. Gehen wir zu mir oder gehen wir zu mir? Wir rocken heute, wir rocken hier. Ist uns egal, was morgen passiert. Vollgas, Vollgas geben wir. Gehen wir zu mir oder gehen wir zu dir? Wir rocken heute, wir rocken hier. Ist uns egal, was morgen passiert. Vollgas, Vollgas geben wir. Vollgas, Vollgas geben wir. Einmal müssen wir singen. Und Vollgas, Vollgas geben wir. Gebt ihr Vollgas heute Nachmittag? Und lieber Klaus, jetzt sage ich mal ganz großes Dankeschön. Habt ihr einen Applaus für unseren Express heute Nachmittag? Er hat die besten Schlagzeilen dabei. Ob aus Malle, ob
vom Rhein direkt und deswegen, du willst ja, glaube ich, gleich wieder zurück. Du musst wohin? Köln Arena. In die Köln Arena muss er gleich. Für zunächst ein Künstler oder